Viele Menschen haben große Angst vor Haien. Das liegt vor allem daran, dass diese Tiere immer wieder als Monster dargestellt werden. Monster, die täglich unschuldigen Surfern oder ahnungslosen Strandbesuchern Körperteile abbeißen oder diese sogar töten. Dabei wird oft vergessen, wie gering die Zahl an Menschen ist, die jährlich durch Haie sterben. So werden pro Jahr mehr Leute von einer Kokosnuss erschlagen als von einem Hai umgebracht. Solltest du dennoch der Meinung sein, dass diese Tiere Monster und echte Killer wären, dann bleib unbedingt dran. Denn die nachfolgende Geschichte wird deine Meinung über diese Raubfische grundlegend ändern. Arnold Pointer war ein leidenschaftlicher Fischer. Der Australier fuhr oft mit seinem Boot aufs Meer hinaus und übte seinen Beruf aus, der gleichzeitig auch sein größtes Hobby war. So auch an diesem Tag. Arnold stach mit seinem kleinen Schiff in See und erhoffte sich einen großen Fang. Das Meer war ruhig und das Wetter war perfekt. Es konnte fast keine besseren Bedingungen für einen vielversprechenden Fischertag geben. Zu diesem Zeitpunkt ahnte der 35-Jährige noch nicht, was er an diesem Tag Unfassbares erleben würde. Als der Mann von seinem wie erhofft sehr erfolgreichen Fischertrip zurückkam, fuhr er nahe der australischen Küste entlang. Plötzlich bemerkte er etwas Merkwürdiges im Wasser. Ein großes Tier musste sich in einem Netz verfangen haben. Der Fischer reduzierte das Tempo seines Bootes, um genaueres erkennen zu können. Was er dann sah, ließ ihn erst einmal zurückschrecken. Er konnte nicht glauben, was er zu Gesicht bekam. In dem Netz steckte nicht irgendein Fisch. Es handelte sich um einen weißen Hai. Genauer gesagt, um ein Weibchen. Ihre Länge betrug sage und schreibe 5,5 Meter und ihr Maul war mit messerscharfen Zähnen besetzt. Das arme Tier hatte sich in einem Netz verfangen, das nah am Ufer gespannt war. Es diente extra dazu, dass große Meerestiere den Badegästen nicht zu nahe kamen. Doch nun steckte der Hai fest und schaffte es nicht, sich aus eigener Kraft zu befreien. Nun war es natürlich die Aufgabe eines Fischers, Meerestiere einzufangen und zu verwerten. Doch dieser Mann hatte neben seiner Leidenschaft noch ein ganz großes Herz. Und das schlug für Tiere. Ihm tat die Haidame in dem Netz leid und er wollte ihr unbedingt helfen. Doch wie sollte er das anstellen? Er konnte ja nicht einfach zu ihr ins Wasser springen und das Fangnetz aufschneiden. Es handelte sich schließlich immer noch um einen gefährlichen Raubfisch. Doch einfach weiterfahren und dem armen Tier seinem Schicksal zu überlassen, kam für den Mann ebenso nicht in Frage. Die Zeit drängte und der Fischer musste eine Entscheidung treffen. Schließlich nahm er all seinen Mut zusammen und fuhr mit seinem Boot direkt über die Haidame. Mit Hilfe eines langen Eisenstabes, den der Mann an Bord hatte, versuchte er schließlich das Tier von dem Netz zu befreien. Erstaunlicherweise verhielt sich der Hai sehr ruhig und zappelte nicht umher, als der Fischer mit dem Stab im Wasser direkt neben ihr herumstocherte. Vielleicht war sie schon zu erschöpft. Vielleicht wusste sie aber auch, dass er ihr helfen würde. Nach einiger Zeit hatte es der Fischer endlich geschafft, das Meerestier zu befreien. Doch diese Tatsache war noch nicht das Erstaunliche an der Geschichte. Denn was danach passierte, wird dich erst endgültig umhauen. Der Fischer war froh, dass er dem Tier helfen konnte, und wollte sich zurück zum Ufer machen, um allen von seinem ungewöhnlichen Erlebnis zu erzählen. Doch dann merkte er, dass dies wohl noch nicht das Ende des Ereignisses war. Denn anstatt einfach so schnell wie möglich davon zu schwimmen, folgte der Hai ihrem Retter. Zunächst wusste der Mann nicht, wie er das Verhalten deuten sollte. Versuchte die Haidame, der er gerade das Leben gerettet hatte, nun wirklich ihn zu jagen? Es dauerte nicht lange, da erkannte der Fischer, dass das Tier andere Absichten hatte. Sie versuchte ihn nicht zu attackieren, sondern begleitete ihn einfach nur. Doch bei diesem einen Mal blieb es nicht. Denn als der Mann die nächsten Tage wieder in See stach, tauchte der Hai immer wieder auf und folgte ihm überall mit hin. Sie wollte ihm damit wohl danken, aber wusste nicht, was sie damit ebenfalls erreichte. Denn weil der Hai dem Mann überall mit hin folgte, fing dieser infolgedessen auch keinen einzigen Fisch. Die Meerestiere flüchteten natürlich vor dem Raubtier und so war es dem Fischer kaum möglich, auch nur irgendetwas ins Netz zu bekommen. Trotzdem war der Fischer darüber keineswegs verärgert, denn er freundete sich mit dem Hai an. Es ging sogar so weit, dass wenn sie aus dem Wasser hochsprang, er ihre Nase oder auch andere Stellen ihres Körpers berühren durfte. Die Haidame verhielt sich wie ein fröhlicher Hund, wenn sie aus dem Wasser sprang und sich streicheln ließ. Ist es nicht süß, wie sie sich freut? Der Mann freut sich sehr über die ungewöhnliche Freundschaft, auch wenn er nun öfter auch ohne Fang nach Hause kommt, aber dafür hat er etwas viel Wertvolleres, nämlich eine wahre Freundschaft. Wenn dich diese Geschichte berührt hat, gib dem Video gerne einen Like und abonniere den Kanal. Ebenso hilflos wie der Hai war ein Tiger. Er ging täglich zu einer Militärbasis, doch die Soldaten wussten nicht, weshalb. Als sie der Sache schließlich auf den Grund gehen, sind sie schockiert.